Also, was ich schon immer mal sagen wollte, ist, man sollte grundsätzlich immer mehr Liebe, viel mehr und bunt. Glitzer? Musik. Tanzen? Liebe? Liebe. Einhörner, ich weiß nicht so genau, oder Flamingos. Hallo, hallo. Ich habe absolut gar keine Ahnung, was ich erzähle. Nicht die geringste Ahnung. Ich liebe Bananen. Ich weiß nicht, wie es euch geht, aber ich esse vor jeder Vorstellung eine Banane. Das stärkt den Calciumhaushalt und gibt die Zuckerkraft, die ich brauche. So, Priska, sag was dazu. Geh weg. Traubhaft. Einfach. Guck mal, das ist auch eigentlich total schick hier. Wozu soll das gut sein? Ja, zum Spaß. Achso. Spaß. Komm, wir gehen. Wie weiß ich, kannst du einfach mal hier sein?